Martin, dir habt mir ein paar Fragen gestellt und die will ich heute beantworten. Kannst du auch so breakdancen wie ich? Oder so hammer episch dancen wie ich? No, I'm not a writer. Okay. If I'm on my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. If I'm on my way home, yeah. Kannst du dir eine PS4 kaufen? Ich habe doch schon seit Ewigkeiten eine Playstation. Und zwar eigentlich hauptsächlich und bis jetzt auch nur wegen Bloodborne. Aber ich bin mir schwer am Überlegen, um vielleicht FIFA 17 dann doch auf der Playstation zu spielen. Obwohl, die Schisse hat ja nicht einmal Legends. Aber auf jeden Fall, wenn mir das sau viel von euch immer wieder fragen, in der Beschreibung findet ihr all meine Nicknames für PlayStation Network, für Xbox Live, für Steam, für Wii, für was weiß ich was. Von mir ist auch Overwatch, weil ich zock die Schisse im Moment 24 Stunden am Tag. Sag mal, Martin, was sagen deine Kollegen und deine Familie zu diesen Videos? Martin? Ja, flucht ein bisschen zu viel. Das sind wirklich sehr gut, seine Videos, ganz toll. Was? Martin? Wer ist das? Doch, sehr, sehr gute Videos, sehr gute Videos. Martin, jetzt möchte ich aber die 50 Franken geben. Ja, ganz toll, die Katzenvideos, die Martin auf YouTube ladet. Seine Videos sind ja schon gut, aber ich glaub, die Arbeitsbedingungen dort für sein Team, unglaublich, ich glaube, die werden hart ausgebeutet. Es hat mich so süchtig gemacht. Ich habe einfach nicht mehr gewusst, wie aufhören. Bist du ein Ninja? Nach jahrelanger Suche hat der Igor endlich das Artefakt gefunden, wo ihm soll unendliche Macht bescheren. Endlich hat er sein lang ersehntes Ziel erreicht. Dummerweise hat er vergessen, dass die Kuh bewacht wird. Da, Nostrovia, spasiba. Aber schnell! Was ist die 598. Stelle von Pi? Ganz ehrlich, ich bin scheiße in Mathematik, aber das muss man einfach wissen. Und zwar ist die 598. Stelle von Pi, Trommelwirbel, 1. Martin, wenn du in den Garten gehst, bist du dann der Gartin? Wenn du auf etwas wartest, bist du dann der Wartin? Martin, wenn du noch einen längeren Bart bekommst, nennst du dich dann Bartin? Wenn du furzest, bist du dann der Fahrtin? Sali Martin, bist du ein Geheimagent? Sieht so aus, als wäre da jemand ein bisschen gewaltvoll ums Leben gekommen. Die Pistole ist noch ziemlich gut im Schuss. Was ist das? Das sieht aus wie ein goldiges Dingsbumsi. Viel Blut verloren. Blutgruppe Nutella. Ich glaube, da brauchen wir einen ganz speziell guten Ermittler. Ah, fuck! Ah, Herr Schmidt, zum Glück sind Sie gekommen. Wir haben hier eine Leiche und ich weiß eigentlich auch nicht genau, aber Sie können sich ja da eigentlich meistens mehr daraus machen. Tun Sie doch das ermitteln, das macht viel mehr Sinn. Weil ich weiß ehrlich gesagt überhaupt nicht, wie ich hier angekommen bin. Weil in Wirklichkeit bin ich Pöstler. Der Tathergang lässt sich relativ einfach rekonstruieren. Die Waffe ist einmal abgeführt worden, offensichtlich. Hallo! Das 93er Modell von einem Ninja-Schwert. Blut! Ein toter Russ! Die sind hinter der heiligen Kuh her gewesen. Wird Zeit, um einen Ninja zu finden. Martin, hast du zuerst YouTube-Videos auf Deutsch machen oder hast du von Anfang an Mundart reden? Ich bin mir ehrlich gesagt von Anfang an hundertprozentig sicher gewesen, dass ich die ganze Scheisse eigentlich nur auf Mundart will machen will. Ich habe einfach das Gefühl, ich bin mehr ich selber, wenn ich Schweizerdeutsch schwätze. Ich meine, ich kann sicher nicht schlecht Hochdeutsch, weil ich studiere das Ganze ja auch, aber es ist trotzdem etwas anderes. Und ich habe auch immer den Schweizer Dialekt drin und das tönt dann einfach scheisse. Ich weiss doch auch nicht, für mich ist auf alle Fälle von Anfang an klar gewesen, dass ich es auf Schweizerdeutsch will machen und ich bereue die Entscheidung überhaupt nicht. Sag mal Martin, wo ist mein Cheeseburger? Schenkst du mir einen Big Mac? So, jetzt gehen wir in McDonalds. Und zwar, weil mich immer alle fragen, ob ich ihnen verdammt nochmal ein McDonalds-Zeug zahle, hole ich jetzt und tu wenigstens die ganze Kameracrew, die heute mitgemacht hat und mir geholfen hat, zahle ich wenigstens denen alle McDonalds. Und ich glaube, ich kaufe gerade noch einen Cheeseburger und so einen Big Mac. Und dann schauen wir, ob wir die Leute finden, die man da eigentlich sollte verteilen. Alter, wie viel haben wir da aufgeschrieben? Hallo! Also gern zweimal McChicken, zweimal eine mittlere Pommes frites, zwei Cheeseburger, ein McFlurry M&M's und was nimmst du? Big Tasty ohne Tomaten Ein Big Tasty ohne Tomate mit Small Pommes. mit kleinen Pommes und dann gern noch einen Big Mac mit einer mittleren Pommes. Small Pommes und Pommes normal fehlt. Es fehlt noch. Nein, das ist gut, das stimmt. Aber warte jetzt. Okay, danke. Hallo zusammen. Hallo. Ich muss mit Karte zahlen. Was ist das? Alter, schau mal den Roboterarm an! Ich weiss, ich bestelle da ab und zu. Ich habe einen Big Mac und ich habe einen fucking Cheeseburger. Und jetzt müssen wir noch den Firefox und den Psyonix finden. Und dann können wir endlich ihnen ihren Scheiß übergeben. Firefox! Psyonix! Auf alle Fälle. Ich würde echt vorschlagen, ich glaube beim nächsten Abonnententreffen kaufe ich einfach ein paar Cheeseburger und verteile die random an ein paar Leute. Weil irgendwie haben scheinbar alle richtig gerne McDonalds. Sag mal Martin, wieso hast du so eine lustige Frisur? Was für eine komische Frisur, bitte schön. Kannst du 360 No-Scope machen? So. Motofukiyachi. Alle Spuren führen zu dir. Oh. 360 No-Scope! Sie ist tatsächlich echt. Ich hätte es nicht gedacht. Wenn ich die verkaufe, muss ich nie mehr arbeiten. Was für eine coole Sache. Das war's für heute. Ich möchte mich an dieser Stelle wirklich nochmal ganz, ganz herzlich für die ganzen Fragen bedanken. Es ist echt der Hammer, wie viele Fragen das sie gestellt haben. Und es tut mir wirklich leid, dass ich nicht alle kann beantworten kann. Aber sonst wird das Video irgendwie 3 Stunden lang werden. Und ich hätte etwa ein Jahr zum dran schneiden. Dann machen wir doch lieber gescheiter wieder bald ein neues Video mit noch mehr Fragen. Und noch mehr Bullshit. Und noch mehr komischem Schissdreck, wo in meinem Kopf entsteht. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Komm jetzt, Naldo. Schiess! Oh! Was für ein Bratschen von Naldo! Das ist ja wohl richtig geil gewesen. Schau mal, der Schuss, der ist wunderschön. Einfach ein riesen Faden. Da kann nicht mal mit dem Neuer etwas machen. Die Einkäufe haben sich ja mega gelohnt. Der Götze und der Naldo, die sind beide sackstark. Und 2-0. Yes! Ah, wieso habe ich weiter gedrückt? Scheißegal. 2-0. Direkt, zack, bumm.